Das erste Buch der Psalmen. Psalm 1. Wie beneidenswert glücklich ist der, der nicht auf den Rat von Gottlosen hört, der sich an Sündern kein Beispiel nimmt und nicht mit Spöttern zusammensitzt, sondern Lust hat an der Weisung Jahwes und über sein Wort Tag und Nacht sinnt. Er ist wie ein Baum am Wasser gepflanzt, der seine Frucht zu seiner Zeit bringt und dessen Laub niemals verwelkt. Ja, was er auch tut, es gelingt. Doch so sind die Gottlosen nicht. Sie werden wie Spreu vom Wind verweht. Gottlose bestehen nicht in Gottes Gericht und Sünder nicht in der Gemeinschaft von Gottes Volk. Um den Weg der Gerechten sorgt sich Jahwe. Doch von den Gottlosen bleibt zuletzt keine Spur. Psalm 2. Was soll das Toben der Völker? Was soll ihr sinnloser Plan? Die Großen der Welt lehnen sich auf. Sie tun sich zusammen gegen Jahwe. Gegen seinen Messias gehen sie an. Los, wir zerbrechen ihr Joch, befreien uns von ihrem Strick. Doch der im Himmel thront, lacht. Der Herr lacht sie nur spöttisch aus. Dann fährt er sie an in glühendem Zorn und erschreckt sie durch seinen Grimm. Ich habe den König gesalbt und geweiht, sagt er, auf dem Zion, meinem heiligen Berg. Nun will ich verkünden Jahwes Beschluss. Er sagte zu mir, du bist mein Sohn, ich habe dich heute gezeugt. Sprich mich nur an, und ich gebe dir Völker, ja die ganze Erde zu deinem Besitz. Du wirst sie regieren mit eiserner Faust und zerschmettern wie Töpfergeschirr. Und nun, ihr Könige, kommt zur Vernunft. Lasst euch warnen, Richter der Welt. Unterwerft euch Jahwe und zittert vor ihm. Und jubelt ihm zu. Verehrt den Sohn, damit er nicht zürnt und euch umbringt auf eurem Weg. Denn leicht erregt sich sein Zorn. Doch in seinem Schutz haben alle es gut. Psalm 3. Ein Harfenlied Davids, als er vor seinem Sohn Abschalom auf der Flucht war. Jahwe, es sind viele, die mich bedrängen. So viele stehen auf gegen mich. Viele gibt es, die von mir sagen, selbst Gott rettet ihn nicht mehr. Aber du, Jahwe, bist ein Schild um mich her, du bist meine Ehre, du richtest mich auf. Immer wieder schrie ich zu Jahwe. Er antwortete mir von seinem heiligen Berg. Ich legte mich nieder und schlief ein. Ich erwachte, weil Jahwe mich hielt. Ich fürchte nicht die vielen tausend Krieger, die mich von allen Seiten umstellen. Steh auf, Jahwe! Rette mich, mein Gott, denn du zerschlägst meinen Feinden den Kiefer, zerschmetterst der gottlosen Zähne. Bei Jahwe ist Rettung, dein Segen sei auf deinem Volk. Psalm 4. Dem Chorleiter. Ein Psalmlied für Saiteninstrumente von David. Wenn ich rufe, antworte mir, Gott meiner Gerechtigkeit. Als sie mich bedrückten, schufst du mir Raum. Nun sei mir gnädig und höre mein Gebet. Ihr Herrensöhne, wie lange noch ist meine Ehre in Schande verkehrt? Was sucht ihr die Lüge,
liebt Sinnlosigkeit. Seht es doch ein, dass Jahwe mich gewählt, dass er sich einen Frommen ausgesucht hat und dass er auf mein Schreien hört. Erregt euch und bebt, doch sündigt ja nicht. Auf eurem Lager denkt still nach und schweigt. Bringt ehrliche Opfer und vertraut auf Jahwe. Wer lässt uns noch Gutes sehen? So geben viele klagend auf. Lass uns dein gnädiges Licht leuchten, Jahwe. Du hast mir so viel Freude geschenkt, mehr als sie je hatten bei viel Korn und Most. In Frieden leg ich mich nieder zum Schlaf. Zwar bin ich allein, doch Jahwe lässt mich in Sicherheit sein. Psalm 5. Dem Chorleiter für Blasinstrumente. Ein Psalmlied von David. Hör meine Worte, Jahwe, achte auf mein Sinnen. Vernimm doch meinen Hilfeschrei, mein König und mein Gott. Denn zu dir will ich beten. Frühmorgens hörst du meine Stimme. Frühmorgens leg ich mein Gebet vor dich und spähe nach dir aus. Du bist kein Gott, dem das Unrecht gefällt. Bei dir darf der Böse nicht bleiben. Wahnwitzige willst du nicht sehen. Wer Böses tut, ist dir verhasst. Die Lügner lässt du zugrunde gehen. Mörder und Betrüger sind Jahwe ein Greuel. Ich darf dein Haus betreten, dank deiner großen Gunst. In Ehrfurcht bete ich zu dir, neige mich zu deinem Heiligtum hin. Führe mich, Jahwe, in deiner Wahrhaftigkeit. Tu es wegen meiner Feinde. Ebne mir den Weg, den ich gehen soll. Nichts Wahres ist in ihrem Mund. Ihr Inneres ist voll Verderben. Ihre Kehle ist ein offenes Grab. Mit ihrer Zunge formen sie Lügen. Lass sie dafür büßen, Gott. Verstricke sie in ihre eigenen Ränke. Verstoße sie wegen ihrer vielen Vergehen, denn sie haben gegen dich rebelliert. Dann freuen sich alle, die dir vertrauen. Ihr Jubel wird kein Ende haben. Du beschirmst, die deinen Namen lieben, und sie freuen sich an dir. Ja, du wirst den Gerechten segnen, Jahwe. Wie ein Schild umgibt ihn deine Gunst. Das Buch der Sprüche, Kapitel 1. Sprichwörter von Salomo ben David, dem König von Israel. Sie lehren Weisheit und Erziehung und ein kundiges Wort zu verstehen. Um gute Bildung zu erlangen, einen Sinn für Recht und Aufrichtigkeit und zu leben, wie es Gott gefällt. Unerfahrenen gibt sie Klugheit, jungen Menschen Wissen und Umsicht. Der Kluge hört zu und mehrt seine Kenntnis, der Erfahrene lernt Führungskunst, versteht Bildrede und Spruch, Rätsel der Weisen und ihr Wort. Der Anfang der Erkenntnis ist Ehrfurcht vor Jahwe. Nur die Narren verachten Weisheit und Zucht. Höre, mein Sohn, auf die Mahnung des Vaters. Verwirf die Weisung deiner Mutter nicht, denn sie sind wie ein Kranz für dein Haupt, wie eine schöne Kette für deinen Hals. Mein Sohn, wenn Sünder dich beschwatzen, dann gehe nicht darauf ein. Wenn sie sagen, komm mit uns, wir liegen im Hinterhalt und lauern auf Blut, wir stellen den Arglosen nach, einfach so. Wir verschlingen sie wie der Tod, wir reißen sie aus dem Leben, befördern sie ins Grab. Ihr Hab und Gut gehört an uns und wir füllen unsere Häuser damit. Wirf dein Los in unseren Kreis,
ein Geldbeutel sei für uns alle. Geh da nicht mit, mein Sohn, gib dich nicht mit solchen ab, denn sie haben nur Böses im Sinn und sind schnell zu einer Bluttat bereit. In den Augen aller Vögel ist das Fangnetz ohne Absicht bestreut, doch jene lauern auf ihr eigenes Blut, sie stellen dem eigenen Leben nach, und so geht es jedem, der unehrlich reich werden will, sein Raub raubt dem Räuber das Leben. Die Weisheit ruft auf der Straße, auf den Plätzen erschallt ihre Stimme. Man hört sie im lärmenden Gewimmel und auch an den Toren der Stadt. Wie lange noch, ihr Einfältigen, liebt ihr die Einfalt? Wie lange gefällt den Spöttern ihr Spott und verschmähen die Narren Erkenntnis? Nehmt doch endlich meine Mahnung an, dann lass ich sprudeln meinen Geist und öffne den Schatz meines Wissens. Immer wieder rief ich euch an, doch ihr habt gar nicht zugehört, habt die ausgestreckte Hand missachtet, wolltet die Mahnung nicht hören und schlugt jeden Rat in den Wind. Doch wenn das Unglück kommt, lache ich, dann spotte ich über euch, wenn das, was ihr fürchtet, wie ein Sturm über euch kommt, wenn ihr bedrängt seid von Angst und Schrecken. Dann schreit ihr nach mir, doch ich antworte nicht, dann sucht ihr mich, doch ihr findet mich nicht. Weil sie jede Einsicht hassten und es ablehnten, Jahwe zu fürchten, weil sie meinen Rat nicht wollten und meine Mahnung verschmähten, dann sollen sie essen, was sie sich eingebrockt haben, sollen satt werden am eigenen Rat, denn ihr Eigensinn bringt die Einfältigen um, die Narren vernichtet ihre Sorglosigkeit. Doch wer auf mich hört, hat nichts zu befürchten, kann ohne Angst vor Unglück sein.